Ein Nachruf für Shane McGowan, eine Legende des irischen Punkrock. Die irische Musikszene hat eine ihrer bedeutendsten Figuren verloren. Shane McGowan, der legendäre Frontmann der Kultband The Pogues, ist nach langer Krankheit im Alter von 65 Jahren verstorben. Die Nachricht von seinem Tod verbreitete sich wie ein Schock durch die Musikwelt, und seine Frau, die den Verlust auf Instagram bekannt gab, brachte die tiefe Trauer zum Ausdruck. "Es gibt keine Möglichkeit, den Verlust zu beschreiben, den ich fühle, und die Sehnsucht nach nur einem weiteren seiner Lächeln, das meine Welt erhellte." Geboren am 25. Dezember 1957 in Pembury, Kent, England, wuchs Shane McGowan in einer Familie auf, die ihre Wurzeln tief in Irland hatte. Bereits in jungen Jahren zeigte er ein bemerkenswertes Interesse an der Musik und insbesondere am Punkrock, der in den späten 1970er Jahren die rebellische Jugend Europas erfasste. McGowan war jedoch nicht nur ein Musiker, er war ein Lyriker, ein Geschichtenerzähler und eine kreative Kraft, die die Grenzen der musikalischen Konventionen sprengte. Sein Durchbruch kam, als er 1982 die Band The Pogues gründete, die sich schnell zu einer der einflussreichsten Gruppen des Irish Folk Punk entwickelte. Mit seinem charismatischen Auftreten, seinem schelmischen Lächeln und seiner unverwechselbaren Stimme wurde McGowan zum Gesicht und zur Stimme der Band. Songs wie Fairy Tale of New York, Dirty Old Town und A Pair of Brown Eyes festigten seinen Ruf als begnadeter Songschreiber, der die Essenz der irischen Seele in seiner Musik einfing. Die Texte von Shane McGowan waren roh, ehrlich und oft von einer düsteren Romantik durchzogen. Sie spiegelten die Realität der Straßen wider, von denen er sang, und verbanden die raue Poesie der irischen Folktradition mit der Energie und Rebellion des Punk. Seine Fähigkeit, Geschichten zu erzählen, die das Herz berührten und den Geist anregten, machte ihn zu einer Ikone für Generationen von Musikliebhabern weltweit. Abseits der Bühne war McGowan bekannt für seinen exzentrischen Lebensstil, der geprägt war von Exzessen und dem rauen Charme eines wahren Rock'n'Rollers. Doch hinter der öffentlichen Figur verbarg sich auch ein Mensch mit Tiefgang, dessen künstlerisches Genie oft von persönlichen Kämpfen überschattet wurde. Sein Umgang mit Suchtproblemen und die damit verbundenen gesundheitlichen Herausforderungen waren öffentlich bekannt, aber sie konnten seinen kreativen Geist nicht brechen. Shane McGowan wird nicht nur für seine musikalischen Beiträge, sondern auch für seine Fähigkeit, die Grenzen zwischen den Genres zu überwinden und die Herzen der Menschen zu berühren, in Erinnerung bleiben. Sein Vermächtnis erstreckt sich über die Pogues hinaus und prägt weiterhin die Musiklandschaft. Seine einzigartige Perspektive und sein künstlerisches Erbe werden in den Melodien und Texten weiterleben, die er der Welt geschenkt hat. In dieser Zeit des Abschieds erinnern wir uns an Shane McGowan nicht nur als den Frontmann von The Pogues, sondern als einen Künstler, der das kulturelle Erbe Irlands auf eine Weise interpretierte, die unvergesslich bleibt. Möge seine Musik weiterhin Menschen inspirieren und verbinden, so wie es der Mann selbst in seinen besten Momenten vermochte. Unsere Gedanken sind bei seiner Familie, Freunden und allen, die durch seine Kunst berührt wurden. In seinem Gedenken verneigen wir uns vor einem musikalischen Pionier, einer Legende des irischen Punkrock. Ruhe in Frieden, Shane McGowan.